Hey gut ihr Leute, du bist wieder der Herbert Und dann mach ich's natürlich was Schönes Er wär das PZ natürlich auch nicht die Miete, gell? Deswegen hab ich mittlerweile ein kleiner Zoo mit Kätzchen Die Fische sind aber auch nicht die Hellste, gell? Muss man schon sagen Da wird den ganzen Tag in irgendwelchen Pitschen rum Dann schlapsen sie mal durch die Nachbarschaft fallen sie die Hingel an vom Nachbarn Er hat quasi den ganzen Tag sein Zerkes mit den Fische Ich kann nicht mal mit dem Karl-Heinz in die Kneipe machen ohne dass wir das scheiss Vieh mitnehmen müssen Weil kannst du dir so ein T-Shirt nicht alleine lassen Aber ich muss halt auch mal einen machen Und heute wird einer gebrennt Die sind gut Heute trinkst du mal mit Ausnahmsweise gibt's heute mal keinen Äpple Sondern Sankria immer Wie wir im Plädchen gelesen haben dass es Sankria-Fest beim Herbert gibt haben wir nicht lange gefackelt Sicher eine Neustelle und mit Kätzchen spielen Einfach super! Ich find's klasse! Super Sache! Kooda!